Von harten Willkommen, wie? Party, Platt und Plüschwurst. Wow! Oh mein Gott! Oh je, du hast das letzte Mal all schon so ein Ruthauen, Hilka. Okay. Finde ich richtig gaut. Ja, ich muss ja Gleeks, ne? Ich bin ja ein Stage-Kid. Also dann muss dann ja auch Gleeks Rut. Oh, ja, absolut. Da habt ihr auch die absolute Folge verdient. Und ich muss das noch mal ganz kurz als Teaser verwechseln. Das war jetzt nicht mein Wunsch, dieses Thema. Also ich entschuldige mich bei allen, die nur denkt so, oh mein Gott, wie sind sie denn um dieses Thema kommen? Aber ich kämpf mich denn beucht. Meine Themen kommt dann auch. Ja, trägt die mal nicht unter Affäre. Du, als Levelüchi mit und wessen Ass, ich gesagt habe, ich will das Thema gern haben, da hätte Lisa gesagt, oh nee, werde ich gar nicht. Und dann hätte sie aber als erste Gleeks so ein paar Casting-Show-Kracher-Songs Ruthauen. Ja, für all die, der das noch kennt, Take Me Tonight. Mehr sehe ich erstmal nicht. Ja. Ja, ich muss ja aber auch noch so ein beten, wo sag ich denn das irgend so? Platt Asche auf mein Haupt, Stuf auf mein Kopf oder so. Oh, klingt gut. Ja, Stuf auf mein Kopf, denn vielleicht welche das noch in der verleden Folge, hätte Lisa ja wieder Songraden mit mir einen Song, sie hat das schwor hat und sie ist nicht, ob der Song kommt, aber vielleicht weiß sie, ob der Song kommt, wenn ich in meinen Klauket Bauch mal umblättert habe, wo ich den Rest von dem Song abschreiben habe, was ich aber vergessen habe, umzublättern. Mann, Hilka, ich muss sagen, das finde ich ein Betten hat. Du weißt schon, wo schlecht ich in diesem Spiel bin. Und dann magst du dann auch noch extra Schwur für mich. Ja, dann mag ich mich. Ja, das war nicht mit Absicht, aber ich habe dann achter der Aufnahme, als mir das abfohlen ist, habe ich Lisa sagt, okay, vielleicht welche das noch, das way Nu Pagadi mit Sweet is Poison, also ein echte Casting-Show-Klassiker. Habe ich gesagt, so, am Anfang von dieser Folge singe ich den versetzten Refrain hier nochmal in, oder kann Yes! Da kann uns peinlich waren, wie ein Ding, ja schon diese Popsongs, das ist ja so ein Gedudel, nee, das ist echt schwor, besonders, wie das wären ja derns und Kerls, ne, also. Oh, stimmt. Oh, okay, ich bin gespannt. Okay, nun kommt der zweite Lied, die ich das verleden mal vergessen habe, umzublättern. mit Melodie, oh Gott. Also. Süde vollen Engelbäden, nahm ihn seidet Gift. Ich kann düsse Tränen wegnehmen, du bist mein södest Gift. Ich go frei und brenn und frier in der Hölle, na den Gift. Yeah. Ich kann das nicht wieder singen, das ist so bescheuert. Oh, muss ich dann fertig machen? Danke, nein. Ich glaube, wenn du das wieder magst, dann was wie als explicit rank wie Spotify nur für über 18-Jährige. Oh Gott. Soundschutz von den Ohren, von den Lütten. Oh Gott. Ja, also, das Lied ist gar nicht so lieb, besonders wenn er auch die Kerlstimme mitsingen muss. Aber hier liegt so ein Fun-Fact, ne? Tonu Pagadi, der eine, der da mitsungen hat, der wären ja wie Popstars. Und der eine, der Blonde, der wäre ja lange mit Sido zusammen. Oh, wow. Ja. Oh, ja, Sido. Schön. Ja. Oh, ich muss sagen, ich weiß gar nichts mehr von denen. Also ich weiß, dass sie so mal einen Weihnachtssong mockt hat. Und immer eine Maske-Opa, aber ich bin da echt nicht bin. Sido hat einen Weihnachtssong gemacht. Oh ja, den habe ich sogar mal auf Plattdeutsch übersetzt. Oh, crazy. Weihnachtstied, mockt schon bereit. Als Sido kommt und ein Büdelbi hat, dann hat es Weihnachtstied. In den Block. Ja, genau. Wow. Da war hier auch noch mit Bushido verhoben. Oh Gott. Ja, das war mir ein bravo Hochtiet. Okay, aber da sind wir ja echt mitten bin in der deutsche Castingshow-Szene. Und, Ja. oh Ja. Gott, ja. Vielleicht bevor wir hier so mal ein Band mit Klatsch und Tratsch instiegen dort, über Castingshows, weißt du eigens, was die erste große
Castingshow-Gewinner in der Welt war. Wer? Von der Welt. Ja. Oh, Kelly Clarkson vielleicht? Seid ihr Ja, beide? ja. Nein, echt? Doch, ja. Wow! Sie kennt Kelly Clarkson. Since you've been gone. So, das wär Song. Hilka, du warst lachen. Oh nee. Ich hab, oh, das ist so doof, also zum Glück hab, oh Mann, ich hab noch zum Glück noch einen anderen Song. Aber genau das Lied hab ich eigens verhüt. Das Ende sagt und er gesagt, nein, Das ist uns ja auch noch nie passiert. Oh, liebe Zuhörer, das nein. ist eine Premiere, dass ich das Lied Ruth Krägenhefte für Lisa überhaupt vorlesen hätte. Und ich dachte noch, da kommt sie nie drauf. Oh nee. Oh. Oh. Oh, diese Folge ist echt nur Allvollkracher. Der ist jetzt schon richtiges Trash. Oh nee. Ja, okay, aber Kelly, aber ich muss das auch sagen, um das aufzurunden, das gibt in den USA auch die Kelly Clarkson Show. Und in der Kelly Clarkson Show ist das immer so, da hätte sie dann immer einen Gast und dann ward, ich glaube, ein Instrumental von jichtens einen Song in spielt und seht Pet dann tagen den Gast an und wer kein als erster den Song erkennt und lossingt, der gewinnt. Und das gibt ein Volk, da hätte sie Anne Hathaway, Taube Sölk, und der spielt den Song in und das wäre eben auch Since You've Been Gone und Kelly Clark erkennt ihr eigenen Song nicht und Anne Hathaway Nein. schmettert los und hat richtig gut. Also ich glaube, ich kann das auch auf YouTube oder so finden. Also richtig klasse. Okay. Kelly Clarkson. So viel dazu. Und wo wir nur, okay, also mit Gefühle unterwegs sind, ich habe auch gelernt, dass in Castingshows als Affektfernsehen benimmt. Okay. Ja, wie das löst in den Tauschauers so viel Ut ein identifiziert sich damit und fühlt mit den Teilnehmers und so und ja, und in war dann so, ja, aus zu sagen, Fan-Ute Affekt. Wie kann ich mir Lütsch Hilka vorstellen? Hast du denn auch für einen Fernseher selten wie DSDS und dann fair Nevio anrufen? Oder kein weißt du so? Wenn ich ehrlich bin, nee, ich habe nie nicht eine einzige Folge gekeken. Ah. Aber bist du so ein Casting-Show-Typ? Hast du der Kicks das gern? Nee, eben nicht. Also ich kann nicht, ich glaub, oder doch, ich habe als diese Lena-Geschichte wie Stefan Raab, da habe ich auch mal ein Ja. Bettnerin keken. Nicht alles, aber ich glaube so die finale Sennen, als da bloß dann noch 2 oder 3 wär, der hab ich auch keken mit Lü zusammen. Ähm, Oh, wie, und das ist ja auch, sorry, wenn ich da so hart drin grätschen dau, ja, aber das ist ja auch so ein Ding von Castingshows oder Trash-TV, Bachelor, all sowas. Das sind sich dräpen, um das Tauhopen tau kicken, um sich Tauhopen drüber lustig tau mocken. ja, Ich glaube, ja, das ist, warum ich das kenne. Ich war einmal, da war ich noch Studientiden, wo ich dann mit meiner Mitbewohnerin tausend Bachelor kicken geworden bin, in eine andere WG. Und das war halt einfach das ist Happening. So wie andere dann Tohopen Fautball kicken dauert oder so, hab wir halt Tohopen dann den Bachelor kicken. Ich hab mich furchtbar fremdschämt, wie ich da halt sonst überhaupt nicht kicken dau. Dann hätte schon fast, kennst du das, wenn Fremdscham Dawn died? oh ja, ich hab das richtig Ja, schlimm. Ich muss ich dann auch auch. unter Kamerut gehen. Ja, ich krieg richtig, das deit mir richtig im Leaf weh, wenn ich das sehen dau. Und dann kann ich das nicht gut holen. Ich kann das einfach nicht. Ja, ich krieg dann auch so eine Gaußhut. Ich kann das nicht Ja, urteilen. Ich ja, muss wegkicken und denk, oh Gott, oh Gott, oh Gott, ist das peinlich. Ich kann das nicht urteilen. ja. Das ist so övel. Also, Bachelor habe ich, glaube ich, noch nie, auch nicht richtig keken, aber Topmodels, da habe ich mich Oma mit Lü droppen vor 1000 Jahren Ah. und as das nee wei, da habe ich mich Oma mit Lü schon Topmodels keken droppen. Und ich weiß noch, da war ich noch in Volontariat und da habe ich einen Termin hat
als Finale von den Topmodels war. Und da hat uns unsere Verlagsfotografin mir extra das Finale abgenommen, damit ich mir das Achterner ankicken kann. Oh, das ist aber richtiger Insat. Wow. Liga, es ist halt eigentlich alles furchtbar. Also gerade so Topmodels ist echt furchtbar, wenn ein sich das ankicken. Ja. Der war ja richtig da ob trimmt, so Zickenkrieg zu morgen und wie ein Bachelor ist das ja auch ähnlich, oder? Ja, der wird ja nur so hinschnähen. Da gibt's eine richtig geile Dokumentation. Ich weiß gar nicht genau, ob das vom Y-Kollektiv ist oder Rabiat oder so. Auf jeden Fall auf YouTube, wo dann auch viele Day Mall wie GNTM mitmockt habt, der dann auch nochmal zu Wort kommt und halt davon dann vertellt, dass sie ganz anders, der ich den Cutting Room ganz anders durchstellt worden sind. Also Finde da ich, kann ich, also ja, total ja, manipulativ. Muss uns nun nicht wundern, finde ich aber gaut, dass nochmal drauf hinwiesen war. ja, das kann ich mir auch gut vorstellen, dass das so ist. Mhm. Ähm, Oder, sorry, wenn mir da gerade so Infall, wenn ich Bitte? das so nur über nur denke, aber ich habe doch mehr Käken, als Gaut für mich ist. Ähm, Kannst du dich noch dran erinnern an Jan Böhmermann, der ihn Mhm. wie Schwägedochter sucht, Ja, ja, infiltriert hat? ja. Ja. Und hey, sag ich ja noch. Und, also, hey, war ein Schauspieler. Und wie habt noch Tau de Dekoration, die so sein Zimmer mockt hat sagt, mockt dat nicht Tau dull, nicht dat dat upfallen deit. Also, wenn du so viele Schildkröten rumstort, das kann nicht gaut werden, das fällt denn ob, dat hey nicht echt ist. Und dann kommt die RTL-Redaktion drin und sagt, ja, da kommt noch mal ein paar Schildkrötentau, da muss mehr waren. Oh Gott. Das Video ist so Gold wert. Oh, Oh Gott, ja. ja. Ey, das war richtig so entlarvt, was da los ist. In diese Ja. Casting-Show. Oh, richtig, richtig übel. Und hast du das was im Verleden, ja, ne? Als das DSDS-Skandal, weil mit hier Katja Kra Krasowitsch. Nahelka? Ich, Ähm, ja, das Gift von Oliver Kalkofe, das Format, kennt ihr vielleicht Kalkofes Mattscheibe und da verarscht er auch Katja Krasavice in ein Video und da benömt er, er anders, aber und den Norm habe ich gerade im Kopf, aber der wollte ich nur hier nicht sagen. Darum. Katja ja, Krasavice ja. und Dieter Bohlen und das wäre auch krass, ne? Und so mit der Katja Krasavice, die ist ja nicht durch eine Castingshow, sondern durch YouTube Hm. berühmt worden. Aber dass die sich so ob er Achterbahn stellt hätte und gegen Dieter Bohlen. Machst du mir noch mal immer Gott abholen, was da passiert ist? Ich helfe das nur mit Thomas Gottschalk nur mitkriegen. Ach so. Was Ja, das also das mit. ich muss ja sagen, ich habe das auch bloß in den Medien verfolgt. Also Dieter Bohlen hätte sich mal wieder daneben benommen, gegenüber Frunzlü oder Herr Hm. Delnehmerschen. Und Katja Krasavice hat dann in der Show gegen ihn wettert und das hat nicht geil und hey, ist misogyn und hätte dann sogar noch einen Song Uh, aufgenommen oder sowas. Und der hebt sich dann auch mit Mors nicht mehr ankeken, der hele Show. wundert mich So, das? Nee. nee, gar nicht. Und dann gibt es noch das Gerücht, dass, da weiß ich nicht, ob das wahr ist, denn hey hat gesagt, er will nie nicht einen Song mit Katja Krasavice abnehmen, aber sie hat dann ein WhatsApp-Verlob König mocht, wo Dieter Bohlen angeblich eher schreiben hätte, ob sie nicht überhaupt mal ins Studio gehen wird. Hm. Hm. Okay. Ja, ja, so verlogen ist das eins. Ach, ja, also, wenn man auch nur eine Sorge denkt, dass das ehrlich oder wahr oder authentisch ist, nee, nix. Ich weiß nicht, was man sich da vermocken deit. Das ist ja aber auch so, ne, mit der Castingshow Gewinner, das hält ja nicht, wenn du da gewinnst, dass du dann Karriere morgen da ist. Stimmt. Hast du irgendwie so einen, an den du denken da ist, wo du denkst, so, boah, die sind voll floppt? Ähm, Kennst du noch Ellie Erl? Nee, gar nicht. Der war auch so, ich weiß nicht mal, ob der überhaupt einen Hit hat, als er die SDS gewonnen hätte. Aber da hat sie versucht, einen zweite Pink zu finden. In deutsche Pink. Mm. Also ich Mm. glaube, der ist komplette Mang floppt. Und dann hat Glöwig
ich weiß nicht, ob das The Voice of Germany oder Star Search oder weiß ich nicht, oder auch DSDS war, hat ein Jamie, die weiß ich nicht, was gewonnen. Und der ist dann noch ein ESC hin und hat auch Glücks mal den letzten Platz belegt. Oh, ESC ist auch so ein Trash-TV. Oh Gott. Ja, aber da Ja, haben wir eine ganz eigene Folge von. ja, hört er unbedingt mal rein. Der wäre auch Ja, witzig. Da hätte ich viel Spaß ja, gehabt. ja, Ja, ja. definitiv. Ähm, bei Blanc-B, der ESC, ist ein von den eigens ersten Casting-Shows, der das gave in Ah. TV. Ich habe noch so überlegt, wäre das vielleicht so in Deutschland mit Big Brother und Bur sagt Fru? Wird das so die Anfang in Deutschland? Bestimmt, ne? Ja, ich glaube, in der Mitte von der Negentischer hat das ja angefangen mit den Casting-Shows. Mhm. Mhm. Ich weiß nicht mehr wann, aber ja, sicher mit Big Brother und het Bauer sich froh nicht auch zuerst Ina Müller moderiert, kann das wen? Ja, ich glaube schon. Oder Inka Bause, ich krieg die mal voll durcheinander. Und Vera Entwen, dem mag Glückwig Schwiegertochter sagt. Aber alles nur ganz gefährliches Halbwelt. Ich habe schon seit Ewigkeiten kein lineares, normales Fernsehen mehr kecken. Ich weiß nur, Bur sagt den Fru, das habe ich noch, die allerersten Staffeln habe ich noch mit dem allerersten Freund kecken. Weil, Oh. hey, wer auch Bur. Und dann ging das eigens nur do um, was der denn für Schlepper habt. Oh nee, nee, das ist ein Case. Nee, das geht gar nicht. Case ein für Fifi, geht gar nicht. Ah, aber New Holland, der hat in New Holland richtig gaues Ding. Und ich habe mir gedacht, so, ja, okay, also deswegen habe ich Uhr sagt sie in Frukägen. Also, Oh, hallo Lisas Ex-Freund, so ja. find ey nicht de Froh für Leben. Nee, nicht klappt. Spoiler. Oi, Oh, oi, oi. das ist ja echt großartig. Ich glaube, ich habe noch nie nicht mit einem Kerl in Castingshow gekeken. Echt nicht? Mhm. Würdest du das gern mal? Nee, oh Quatsch, doch, ich habe mal, Das hätte man tut. ja, hab ich vergessen, wie, das war eine nicht jugendfreie Castingshow. Da habe ich mir mal in Folch ankeken. Das ist, ähm, wo der nackt auf Inseln rumhoppen dauert? Nee, mhm. Na los, jetzt hau gut hier, Hilka. Oh nee, oh, das ist mir richtig peinlich. Das ist mir Ja, jetzt richtig hast du es peinlich. anteast. Ja, In meinem Kopf sind das schon richtig schlimme Sorgen. ja, das ist so richtig schlimm. Also, liebe Towers, wenn Sie noch nicht acht Teilen sind, bitte weghören. Ich habe mal Das in piept Folge von wieder. einer Castingshow keken. Ähm, das wäre ob ein Party, aber nicht so ein Party, das wäre eine normale Party, aber ihr habt da keken, da habt ihr in den Pornostar sücht. Ja. Okay, aber stell ich mir witzig fair. Auf jeden Ja, Fall. ja, also das wär nicht so richtig schmuddelig oder so, aber wenn peinlich ist wieder doch. Ach, Hilka, ist okay. Ein Süd ja nicht, wenn du rot warst in dem Mikro. Ja, aber ich glaube, das ist weniger peinlich, wenn ich nur so über Nordink so Lüte keken, die, naja, so eine Art von Berob machen wird, achter das Casting, als wenn einzig diese Nacke Deister ob der Inseln ankeken, die da ja auch bloß gegeneinander Quatschkämpfe fechten da, dort, oder? Ja, ja, und das ist, mir das irgendwo so Lied. Ich habe nämlich mal so Bäten recherchiert, was Mock Trash TV eigens mit us. Und gerade jüngere Lü, das dann doch fair kicken dauert und sich dann erstmal diese nur Steroiden oder operierten Sleeves ankickt. Also, kein davon ist dann noch natural. Kein ist nicht ob Steroiden von der Kehls, da muss man nicht auch beschnacken. Ein schnackt sonst immer nur, ja, der hat sich die Brust mockt oder das Gesicht mockt. Aber das ist so ein Riesenthema. Da können wir eigentlich auch mal beschnacken, über so Body Image und Ja. gerade Kehls und Frunslü und weil das ist überhaupt nicht normal, so wie der Ut sagt. Das war du es verspät, aber das ist so gefährlich, und was Testosteron mit den Lief mocken deit. Aber ja, mag wir's mal für eine andere Folge. Ja, so eine schöne Sommerfolge, ne? So Bikini. Ja, Bikini-Body. genau. Ja. Also Freitje auf Levetau-Hörers. Kommen wir nochmal zurück zu uns Casting-Shows. Ich denke, sie weet all, und du weißt das auch, Lisa,
Wecke ist der erfolgreichste Castingshow-Band in Deutschland. Oh, Band? Mhm. Oh, As 5. Nee. Oh, schade. Das war so meine Tiet. As 5 gegen Tokyo Hotel Always. Ja, aber Bill Kaulitz, der doch auch wie Star Search. Really? Wirklich? Ja, ja, und der ist, glaube ich, im Achtelfinale oder so gut geflogen. Herr Wick vertellt er dich, ob den Diekbrand Tokyo Hotel live sehen heft, tot ersten Mal in meinem Leben. Ja, hast du vertellt. Ach ja, und der Stromunfall das Jahr heft. Ja, ja, Könnt ja. ihr Tau Festival Dale 2 nochmal an. Ah, ja, das Okay. ist so, frage ich mich auch wieder, ob nee, Festivals das ist Sommer. Ja, ja, auf jeden Fall. Der Gift hat der Triologie. Festival A, Festival 2, Festival 3. Ja, Bill Kaulitz, der Baby Star Search. Ja, und der hätte nicht gewonnen und ist nur trotzdem Megastar. Ja, Und der ja, Schwager von Megastar auf Heidi jeden Klum. Fall. Und Heidi Ja, Klum war ja auch in der Castingshow. stimmt. Okay, aber nochmal, was wäre die Frau nochmal? Die bekannteste Band, ne? Ja, eben. Ja. No Angels. Ja, eben. Nice. Habt ihr auch all hat Daylight? Ja, haben wir auch gehabt. Und ich finde das immer noch schön, wenn No Angels in der Disco oder so spielt wird. Also, da hab Ja. ich immer noch Bock drauf. Der habt, glaube ich, auch in verleden Sommer in Tour hat. Ja, habe ich auch von gehört. Mhm, richtig Ja, cool. der eine ist ja nicht mehr dabei. Der mag, glaube ich, ihren Doktor in Berlin, Psychologie oder sowas. Wow. Okay, cool. Aber, Entschuldigung, aber der ein, der Rothaarige, der ist, glaube ich, nur in Dschungelcamp dabei. Dschungelcamp ist auch so ein totales Unding. Und ich hab mich, ich hab für ChatGPT so beten, gut fordert, dass er mir so beten, was über Castingshows vertellen soll. Oh. Und ja, ich habe keine Lust, so viel Titel drin zu stecken. Und ChatGPT hat gesagt, das Dschungelcamp, das allererste Dschungelcamp, kommt sogar aus Deutschland. Also, das Format ist in Deutschland entwickelt worden und die ganzen anderen Länder haben das dann von Deutschland kopiert. Also, Ach, das was. ist quasi das Original aus Deutschland. Ach, verrückt. Und in welchem Dschungel, was ist das dann das erste Mal? Im Bayerischen Wald oder wo? Nein, nein, also auch schon in Australien. Ach Aber so. das ist die Idee von den, wie nennt irgendwelche Menschen, die ganz, ganz viel Geld auf einmal beruht und steckt die in den Dschungel und Leute irgendwelche Hoden äten. Das können wir in Deutschland. Oh. Ja. Ich weiß nicht, wo stolz ein darauf werden kann. Ja, aber du hast ja eigens auch mal ein Castingshow-Gewinnersche oder Reality-Show-Gewinnersche droppen. Perfekt. Oh Ja. mein Gott, wir können überlegen. Oh Gott, oh Gott. Komm, Oh, komm. Desiree Nick. Oh mein Ja. Gott, Desiree Nick. Oh Ja. Gott, ja, ich hab sogar ein Bild mit ihr erhoben. Ja. So kommt allen zur Hut hier. Ja, ja. Oh mein Gott, meine Daten Afgrün kommt nur drauf herstellen. Das war ein hinterhältiger Plan, Hilka. Das war schon der hele Titi im Plan, oder? Exposen Lisa. Ja, nee, so weit ist es bei mir noch nicht kommen. Ich glaube, das Opregendste, was ich dir vertellen kann, ist, dass Adel Tawil min Mutter mal in ein Restaurant ein Geburtstagsständchen gesungen hat. Oh. Wo käme das? Ich werde aber nicht dabei, ich habe dann bloß das Video kriegen. Das war in Ägypten, sie hätte Urlaub gemacht und war in ein Restaurant und hey, war auch da und sie war mit dem Besitzer befreundet und der Besitzer ist dann nach Adel Tawil hingegangen und hat gesagt, hier, ja, der hat Geburtstag und dann ist er rübergekommen, hat ein Ständchen gesungen. Wow. Das ist Ja. schön. Das ist eine richtig schöne Geschichte. Ja, das ist süß, oder? Hast du mal einen richtigen Promi droppen? Einen richtigen Promi, also nicht du und ich. Oh, Lisa, oh Gott. Ähm, einen richtigen Promi. Muss ich mal über nachdenken. Habe ich mal einen richtigen Promi droppen? Ich will mal, also das ist nicht richtig droppen, aber ich will mal zumindest ans Finster in der Lütsche Kneipe, wo Ina Müller ihr Show abnimmt, in Hamburger Hafen. Ja. Das ist ja cool. Die soll ganz, ganz lutschig werden. Ja, der ist doch richtig lutschig. Du kannst aber auch normal hingehen und ein Bier trinken oder
ein Apfelsapp oder so. Und ich hefte, das war Tofall. Ich bin da lang gegangen und der Weg gerade abgenommen. Und da bin ich dann dahin und war dann eben neben dem Tampentrecker, neben dem Shantycore und hab mich mit ihr auch platt unterholen. Der hat sich auch nicht freit. Und ich kann mir dann da auch in diese Folge auch in Finste sehen. Ach, witzig. Wie ich da Wo du Rekord, von Buten dann bin kicken deist. ja, wie ich Kord drin kick, aber ich bin nicht der hele Folge da, wenn, weil der dauert ja ewig, bis das fertig ist. Aber Glück habe ich hat und da ist dann doch mein Promi-Moment, mein Lütscher Promi-Moment. Und zwar habe ich früher mega gern Ingo Pohlmann hört. Und der ist da gerade abtreten. Oh, ich hab so ein Pock in Hals. Also, der ist da abtreten und dann ist der Ruth kommen. Und ja, und dann habe ich mit ihr einen Schnack und Fotos gemacht und das war mega cool. Und, oh, und nun fällt mir das in, ich habe Ingo Pohlmann auch vorher mal auf ein Ina Müller-Konzert in Hannover droppen. Und da bin ich achter noch ein hin und habe ihn gefragt, ob er mir ein Autogrammkarte schrieb und habe mit ihm beten schnackt. Und dann hätte er mir ein Autogrammkarte auch geschrieben und hätte an meinen damals Freund geschrieben, lieber, ich sag nur keinen Namen, lieber, aber knutschen ist erlaubt. Ich habe aber nicht mit Ingo Pohlmann knutscht. Schon. Oh, Halt gern Wort, aber so wie ist das nicht kommen wie mein Tante Vader, wie? oh, nee. Ja, Beste Verhütungsmittel. ja, ja. Die Tante Dovito. Ja, eben. Und dann habe ich ihn aber lauter dann eben doch nochmal wie Ina Müller droppen und habe dann nochmal Fotos mit ihm gemacht. Ja. Cool, das ist eine schöne Geschichte. Ja, aber das ist gar nicht Castingshow mehr. Darum Nee, nochmal stimmt. Castingshow, wenn er das gewinnt, das hält nicht, auch nicht, dass er dann super berühmt ward. Also, ich löf so richtig deutsche Castingshow-Superstars gibt es auch gar nicht so viele, oder? Also, Lena fällt mir in. Lena, ich wollte gerade sagen, Lena ist ganz schön dicht dort. Ja. Dann Beatrice Egli, hier die Schlagerqueen. Stimmt, aber der hat sich dann ja wirklich total verändert. Also vom Genre her, oder? Oder Ja. hatte die Haile Tiet also Malle Songs gemacht? Nee, ich glaube, der hat eigentlich eher so klassisch Schlager oder so. Ja, so Ach so. Partyschlager. Modern Schlager werde ich auch nicht mogt. Und Ich weiß Stefanie Heinzmann, der will doch noch. Der ist ja, stimmt, Stefanie den finde ich ganz Heinzmann. cool. Aber ist sie nicht Schweizerin? Oh, das stimmt, das kann werden. Aber der Das hat auf kann. jeden Fall wie Stefan Raab mitmacht. Ich weiß nur nicht, ich kriege die Abkürzung nicht mehr verhoben von sie, ne? Von sie, ne Die ist Castingshow. du und die ist du dicke. A, B, K, D, E, F, G, H, J. Genau. Oh Ja, Mann, oh den Mann, oh fand ich Mann. cool. Alexander Klaas war am Anfang noch, weil der halt der Eheste wäre. Mhm. Der war noch, also für mich war der bekannt. Und Janette Biedermann. Ach, die wäre auch bei einer Castingshow? Ja. Ich habe gedacht, die wäre bloß bei GZSZ. Oh, oder weiß ich nicht. Ich weiß bloß, Britney Spears ist achter hier Disney Club auch bei einer Castingshow gewesen. Stimmt, ja, also von den und Amerika und so habe ich gar keine Ahnung. Da sind ja auch sicherlich Topmodels noch mal gut kommen. Ja, klar, die Topmodels. Aber Mhm. gibt das ein deutsches hier GMTM Topmodel, was richtig berühmt worden ist? Ich weiß nicht, wie das nun mit Stefanie Giesinger ist. Ja, okay, ich glaube, für den Geld. Mhm. Aber Aber so der nix. hätte da richtig smart abgetragen. Also das meiste ist ja, dass du, also da habe ich auch in einigen Interviews hört, nur mit Casting-Show oder mit Trash-TV-Teilnehmern, warum der mag, einfach für die Followers. Die baut sich dann da mit einem Instagram bzw. Influencer da werden ab und verdient dann da mit ihr Geld. Und gar nicht mit Modeln. Nee. Also, auch, Okay. aber natürlich, sobald du Reichweite hast, dann bist du natürlich super interessant für alle möglichen ähm, Firmen. Abgefahren. Ja, wo blieb eigentlich Mhm. uns Reklamevertrag her? Ja, Squatty Potty, Squatty Potty, Squatty Potty. Squatty Potty. Wenn ihr nicht wisst, was ein Squatty Potty ist, hört mal in uns loben Philosophenfolg rein. Der verklaut mir Genau. noch mal nipp und nau, was ein Squatty Potty ist. Hätt nix mit Musik zu tun, aber ich glaube, wie kommt nun doch noch mal nach der Musik hin? Ja, ja.
Eka, ich möchte mir den Song einfach nochmal verlesen, weil der Ja, eigentlich so schön zu der Volk passt. okay. Aber du hast ja Mhm. dann schon eine Ron. Du kriegst den Ja. Punkt da schon fair. Ganz Okay. neidlos erkenne ich das an. Okay. Mhm. Ich wart nicht den sylwigen Pfähle morgen, denn du morgt hast. Ich wart nicht taulorten, dat ich min hart so viel Kummer morgen dau. Ich wart nicht kaputt gorn, so hast du dat morgt hast. Du bist so hart fullen. Ich hef ob den Harrenweg lehrt, dat nimmes werde, so wie kommt taulorten. Und nur der Refrain? Wägen die, war ich nimmes mehr tau weit weg von min weggorn. Wägen die, hef ich lehrt, ob numme säke to gorn, und mi nicht mehr weh tau daun. Wägen die, fällt mir dat Spur, nicht nur die, sind auch all die anderen Taufe druhen. Wägen die bin ich bang. So ein schöner Song. Ja, da wäre Kelly Clarkson, aber wägen die, Because of you. ja. Ja, ja. Okay. Okay, gut. Aber Lisa, vielleicht kriegt wir das ja von dahin, dass du den Punkt kriegst. Ja, ja. Ich bin da hochoptimistisch. Fällt mich Ja. laut? Ja, kann losgehen. Ja, okay. Also, hätte gar nichts mit Castingshows zu tun, aber ist gar nichts doch, ob ein Ort und wie es hängt doch damit zusammen. Also, legt wir mal los. Brüder und Söstern start up. Disse Lögners sind Tägenjo. Doch mit düssen Klang lad wir erst Raten brennen. Denn kein Linksdingt ist 100 pro Slager-Fan. Okay. Von den Schäden strieken, Länder möd vor Menschen wieken, wie all sind Sterne, all gliek und Tohophold mut Praxis waren. Fick der Abschiebekontoren, ist das Lager für dich zu hart, bist du zu weg. Und nun kommt der Refrain und Okay, da ich muss bin ich gerade schon. Ja. immer piepen, das ist Min Söster slapt in ein Antuch von Che Guevara und wie trinkt roten Mexikaner, ob Mutter er aber nicht ob Vaterstaat. Oh mein Gott. Kenne ich den Song? Das ist ein deutschen Song, Lisa, ich hab extra für die mal einen deutschen Song rutzig. Ich bin maximal verwirrt mit diesem Schlager. Danach kann ich nicht mehr richtig Tau hören. Kannst du mir nochmal den Refrain singen? Okay, ich mochte den Refrain nur ganz für dich. Also, das ist links, radikalen Slager. Min Söster slapt in den Antuch von Che Guevara. Und wie trinkt roten Mexikaner. Ob Mutter er aber nicht auf Vaterstaat. Hey, hey! Hey, hey! Ich kenne den Song nicht. Oh, Lisa, nicht. Oh. Also, Na? Lisa, dödüm. Ja, kein Punkt für mich. Ja, das Late Hate linksradikaler Schlager und ist von Swiss und der anderen. Oh Gott, der Herr will ich mal live sehen, aber nee, werde ich nicht mehr so kommen. Aber danke, Hilka, danke. Danke, dass du mal was Deutsches genommen hast, dass ich Ja. noch mehr mit Hauken und Trompeten und Gondau. Ja, ich wollte dir hier mal so ein positives Mindset geben. Ja, hätte nicht geklappt. Ja, hätte ich grad die positive Affirmation failed, direkte Mang. Aber vielleicht ist das dann auch die beste Überlein Ja. uns Ja. nächste Folgen. Denn in der Talkcam-Folge haben wir eine Gästin. Ja, ganz spannend. Ich kann mich jetzt nur psychologisch wieder aufbauen, würde ich mal sagen. Ja, ich hoffe das. Also, Freitschau drauf, ob us Taukom Gästin. Und ja, wie könnt nur sagen, bis dahin, mag dat gaut. Bis balle. Tschüss. Tschüss.